Hammer et Problem. Die is jetzt schun futt. Oh, des sin alles die Ziele schun. Komm, mir schleichen. Nimm das. Es wird helfen. Ja, Riesenarbeit, Ameise. Jetzt is kleiner. Ameisenfleisch. Schmeckt der Scheiß? Nicki. Dann irgendwie in der Semi. Ne tote Rumserin. Die rumst nimmer, tät ich sagen. Ja, Ameisen, wo seid's denn? Ja, do bist du. Ja, bitte, bin ich wieder nüchtern. Aber genauso geil drauf. Oh Gott. Ey, wenn ich do die Granaten triff, fliegt mir des dann um die Ohren. Schluss mit Schleichen. Jetzt wird gekämpft. Gekämpft. Hat sich ausgekämpft. Wie mer zerfleischt. Nach allen Regeln der Zerfleischerkunst. Bösewichte wurden besiegt. Und do bin ich wieder draußen. Is des dein Plan? Ja, Steuerinterface, wo geht denn do? Ja, mir geht do nix. Ich mag behaupten, es geht do drin was. Der Schallemitter auf dem Ameisenhügel. Wo is der blöde Hügel? Der hier sieht ganz schön zäh aus. Bist du zäh oder bist du tot? Eindeutig tot. Oh, Baby. Brutal durch den Schädel. Granaten, des lob ich mer. Ein Rumsbums. Und, was kann er, der Rumsbums? Schaden 105. Das heißt, taugt er nix. Lass ihn durch. Bei Fuß. Und, wo sind die, ey? Also, da drin ist nix mehr. Wo is noch mei Karten? Ja, du Luder, was tut da rum? Es wird helfen. Helfen? Das hilft da. Geht das? Wo will das helfen? Wetten, dass noch niemand so unbemerkt war wie ich? Bösewichte wurden besiegt. Ja, pass auf, komm, bin ich von da. Und wie kommst du um mich? Springt er so weit? Natürlich. Oh oh. In den Popo, geh doch. Das kreidige Luder. Und jetzt hat er sich ausgeludert. Wird die nächste Sau. Sag mal, habt ihr für mich was? Für mich Kleinigkeiten? Dann haben sie eine Drechselbank. Einstellung der Feindseligkeiten abgeschlossen. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Bei der bin ich, oh, warte mal. Da bin ich doch immer. Kampf zu Ende. Zeit zum Kämpfen. Und das ist alles? Einstellung der Feindseligkeiten abgeschlossen. Der hier sieht ganz schön zäh aus. Die Nummer. War das schon alles? Es rüttelt sich und schüttelt sich und wirft die Haxen um sich. Achtung, fertig, kämpfen. Ameisenfleisch. Kampf zu Ende. Aha, bumm. Achtung. Fertig. Kämpfen. Die san widder noch net. Der Witz kapiert. War das schon alles? Alle getötet? Passt. Den hammer aa noch aktiviert. Und passt das? Die Generatoren, pass auf. Ich kenn mich aus. Bin Elektriker. Der Hauptstromunterbrecher. Wo is der widder? Do drum. Und? Die Bude laaft, sagt das. Laaft wie e Flipperkasten. Kehre zu Rachael zurück. Die werd sich freuen, ha? Die springt mir ab vor Freud. Und mit dene paar Ameisen habt ihr en Riesendrama gemacht? Rachael, Baby. Kannst ruhig e bissel entgegenkommen. Wo san diese Artillerie, wo stehn die? Die ballern zwar fleißig, aber sehn tust das nix. Haben sie en Gemüsegarten schon? Hallo. Eine Rumserin. Du rumst weiter. Is das Rachael? Net, oder? Aha, do san se. Eine feine Artillerie. Du, schau aus, der wär mol. Nicke. Da lassen se wie Mini ohne. Ja, Rachael sitzt do rum, schön. Und die besten Aussichten. Hallo. Ich sehe, dass es wieder Strom gibt. Sind alle Ameisen tot? Mehr als tot. Vielleicht hat Pearl recht, was Sie betrifft. Ich habe keine Ahnung, wie Sie das angestellt haben. Ich werde Loyal anweisen, jemanden runterzuschicken, um die Eier zu zerstören und die Generatoren zu reparieren. Gut gemacht. Bei den Rumsers haben wir akzeptiert. Bei der Ja-Sager. Den Rumsern helfen? Vier Stück? Oh Gott. Kann widder wohl was Längers werden. Wart einmal, hat er da was? Rachael, wart einmal, bin schon widder da. Meistens bin ich lästig, ich weiß schon. Was gibt's, Außenseiter? Wenn Sie Nellis wieder verlassen, könnten Sie die Augen nach Raketen offen halten. Unser Vorrat reicht nur noch 5 Jahre. Kommen Sie zu mir, wenn Sie was für mich haben. Wie viele? Keinen Überblick über die eigenen Munitionsreserven zu haben, ist reichlich dumm. Verschwenden Sie nicht meine Zeit. Du, gell, Chefin, für die blöde Nerv. Du kriegst Watschen auf die Oberhaut. Einen Überblick hab ich immer. Über meine Munition. So, dann werd ich mal da mitmarschieren. Irgendeiner hat schon was, tät ich sagen. Da kannst du auch mal putzen. Hey! Lindsay, eine kleine Rumserin. Hallo, Mister. Können Sie mir helfen, Mr. Cuddles zu finden? Mr. Cuddles ist mein Teddybär. Ich habe ihn verloren und weiß nicht mehr, wo. Danke. Lassen Sie mich wissen, wenn Sie ihn finden. Ja, bist du blöd oder was? Teddybär suchen. Eine Baracke. Miss Pearl, also, die du erinnert. Sag mal, Chefin, hast du schon gehört von meinen Taten? Wie verläuft Ihr Besuch bei uns, Fremdling? Ich habe ein oder zwei Komplimente gehört, nichts Besonderes. Tschüss! Ein oder zwei Komplimente. Und noch nix von meinen Heldentaten gehört. Ein Rumser. Die Krankenstation, aha. Bist du der Viehdoktor? Hat der was? Nein. Ein verletzter Rumser. Argyle. Ich weiß, dass Mutter Pearl Ihnen erlaubt hat, Nellis frei zu erkunden, Außenseiter. Aber ich habe Patienten, um die ich mich kümmern muss. Tut mir leid, aber die Medikamente sind knapp. Vielleicht sollten Sie besser außerhalb von Nellis nach einem Arzt suchen. Und von meiner Sucht werd ich heilen, oder? Ich habe drei Patienten hier, die beim Kampf gegen die Riesenameisen im Generatorengebäude vor ein paar Tagen schwer verletzt wurden. Ihre Wunden sind soweit versorgt und sie sind stabil, aber in schlechter Verfassung. Haben Sie eine medizinische Ausbildung? Wenn das stimmt, was Sie sagen, hätten wir für Sie alle Hände voll zu tun. Und, was soll ich tun? Wen soll ich operieren? Ja, Außenseiter? Es gibt immer noch weitere Patienten zu behandeln. Helfen Sie ihnen, wenn Sie dazu imstande sind. Patienten helfen. So, da muss ich jetzt. Die Treppen hochlaufen. Toller Spaß. So behandeln die einen Außenseiter. Ja, bitte, auf dem Hangar. Keine Ahnung, wie sie die Bombardierung überlebt haben. Was gibt's, Außenseiter? Wenn das so ist, wie wär's, wenn Sie sich mal die Solarmodule auf dem Dach des Generatorengebäudes ansehen? Ist an sich nichts allzu Kompliziertes, aber zu weit zu laufen für meine alten Knochen. Und wir hatten in der Nähe dieses Ameisenproblem. Sie können die Module nicht verfehlen. Die stehen auf dem Dach des Generatorengebäudes. Und das steht mitten in Nellis zwischen den beiden Rollfeldern. Die Ersatzteile? Meinen Sie den Ort mit dem verdammten grellen Licht, das wir öfter mal im Süden gesehen haben? Ich habe mich schon gefragt, was zum Teufel das ist. Wenn's dort Ersatzteile gibt, immer her damit. Wir müssen die Solaranlage wieder zum Laufen bringen. Schauen Sie unbedingt vorbei und Ja, toll. Jetzt haben die mi Deppen gefunden, gell? Und ich darf wieder die ganze Basis richten. Wo ist denn er? Hallo? Hallo? Brauchen Sie... Altmetall könnte ich brauchen. Klingt vielleicht nicht aufregend, aber wir sind hier darauf angewiesen, jeden Nagel und jedes Blech wiederzuverwerten. Und die andere Sache, weil Sie ja von draußen kommen und so, nun ja, schätze, das nennt man Privatangelegenheit, aber tja, vergessen Sie's. Kumpel, was möchtest? Es muss schön sein, sich so ungeniert preisgeben zu können. Nun ja, die Sache ist die, da ist dieses Mädchen. Ja, Kumpel, so ein Nuttenbringer. Oh, Sie können sie gar nicht übersehen. Kurzes rotes Haar und die schönste Frau, die jemals auf diesem Planeten gewandelt ist. Sie würden wirklich mit ihr reden für mich? Und was, wenn sie genauso fühlt, wenn sie hierher kommt, so wie Sie? Was, wenn sie in einer Explosion umkommt? Was, wenn sie mich nicht leiden kann? Oh Mann, es wäre toll, wenn Sie das übernehmen. Ich kenne mich mehr mit Maschinen aus, die verursachen keine Schmetterlinge im Bauch. Das wäre fantastisch. Ich wäre Ihnen auf ewig dankbar. Auf ewig dankbar. Bloß nix. Die jungen Herzen. Scheiße. Du bist für alle Zeiten mein bester Freund. Pearls Baracke. Und obi fliegen? Nein. Rumstermuseum. Die Herzensdame, wo soll die sein? Bei der karminroten Karawane. Ersatzteile finden. Bei Helios One, warte mal.